Lueg, hat das Game keine Bugs. Ihr seid nur so kurz, also wir haben es gar nicht gesehen. AJ ist so fair. Was ist einfach. Jetzt wird sicher richtig Jason, jetzt sollte der Joker machen. Oder ich. Gut, kannst du mir dann gleich zeigen. Nein. Waiting for play. Wenn ich jetzt Lack habe, habe ich die erste Kiste Google Maps. Ich warte jetzt einfach da einen Killer neu kommen. Ich muss die Brücke ist hier. Nein. Get up. Was machen wir überhaupt? Find them. Ich bin echt den Glitch ausprobieren. Ja, nicht, wenn ich der Jason bin und jetzt hier voll aus. Machst du es auch wieder gar nicht gönnen, hä? Ja, dann kommen aber auch. Und ja. Ihr müsst alle in den Süden. Ja. Was in Süden? Ja, Jetzt bin ich richtig Norden gesagt. ja, der bist du dumm. Das ist ganz im Unten Süden. links, oder was ist das? Ganz im Süden. An der Hauptstraße Süden. Da ist schon, wo muss ich jetzt da raussäckeln? Da ne. Da, Ah, da. Da musst du die ganze Zeit so ducken und aufstehen gleichzeitig. Weißt du, immer so aufhaben. Schon? Was so? Ja, musst einfach noch ein bisschen um, so hin und her bewegen. Wo hin und her bewegen? Ja, aber dort zwischen denen. Und dann bist du plötzlich auf dem Ach Dings ja. oben. Das geht aber nicht. Ja, was echt. Das geht nicht. Bist du unfähig, Junge? Ich bin am Teabaggen, was das Zeug haltet. Da ein bisschen da mit am Rand von dem Teil. Was, am Zaun oder am Rand vom Dings? Ja, am Rand vom Holzteil. Nico, probiert du mal. Jetzt rollt es sicher an. Er steht sicher online, dass ich bei dem Nämlich Ecke da. EMP-Nutzer 2.0 wird getrollt. Schön Video abspeichern. Nein, es ist wirklich so stehen, da musst du da reinlaufen und immer rauf und runter. Natürlich. Wieso sollte ich das jetzt noch glauben? Probierst es, siehst es. Musst auch rauf und runter. Ja, jetzt. Kannst einfach hinterher laufen. Und jetzt? Ah ja, Mann. You can save him. Mit dem Telefon. Eben, nachher gibt es minus 1000 für EP, das ist voll easy. Oh, ich laufe meine eigene Falle rein, die ich gerade aufgestellt habe. Wie dumm muss man eigentlich sein? Alter. Na toll, jetzt verrecke ich noch wegen dem. Ich so dumm bin. Oh Mann. Gut, ich spiele auch die hure Emo-Frau und die tut sich gerne verletzen, darum. Gefunden. Chillig, merci. Oh, falsch Knopf gedrückt. Oh mein Gott, ich bin in Form. Aber sowas von. Ich will jetzt wirklich mal, ob es irgendwo ein Glitch Ah, merci, ich bin Luft am Schweben. Merci. Merci. Mach doch einfach, Mann. Probier doch zu kommen, das ist doch gleich, ob ich jetzt das bin nicht. Die anderen werden die Polizei brauchen, wo die gestellt, der Weg Polizei. Cop on the road here. Aha, ich hoffe, niemand von euch ist in der Scheune. Ah. Über die Brücke. Und dort, wo das Auto ist, das Blaue. Ah, der eine fährt mit dem Auto los. Alter, fährt jetzt schon fast irgendwie in die Schlucht runter. Zack, fährt er in die Wand rein. Alter, ist der besoffen oder wieso fährt er so schrecklich? Und da ist wieder Lucky. Chillen. Hat's voll im Griff mit dem Auto. Ist ins Wasser gefahren? Hat's voll im Griff, der Typ. Aha, was versuchst du da noch? Nee, machst du da hinten, Nico. Oh shit, bin fast runtergefallen. Da hinten kannst du rauf. Nein, da musst du auf den Baumstamm da hinten. Keine Ahnung. Nur wenn es weißt. Muss beleuchten. Oh nein, ich habe Fenster, das schwöre. Ey, schon wieder! Ey, das ist so, ey, jetzt sag ich, schiess, schiess, ich hab's verdient. Aber ich habe echt zweimal auf die Note gezielt. Oh. Ehrenmann, schau den Oha. Ehrenmann. Der Ehrenmann. Er opfert sich für einen vorbei, das ist ein Ehrenmann. Die drei anderen Typen geschossen und schau mir Captain Messi. Okay, ich tu den Arsch beleuchten, dass man besser sieht. Nein, warte. Das ist besser so jetzt. So, die eine Arschbacke Sind die auch im gleichen Ort, oder was? Ich würde auch hinter der losgehen, was Benzin hat, also eigentlich ist Jason ja. Ja, das ist ja wirklich wieder Endstand gewesen, der Uhrensohn. Lol. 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 Hat sich ins Haus hineingeglitscht. Okay. Mir hat irgendwie noch so die Haare hintergezogen, so lang gezogen gewesen oder so. Ja. Videoclip speichern. So, nein, warte. Also das ist drei. Wo ist sie? Wer war das Tier? Da musst du auch nicht das Trap durch mit der. Ich gehe so viel ausgesucht. Eigentlich kommst du auch noch so der Wenn Hm? Ja, ich bin auch beim Wolf Games. Ah, du hast sogar Batterie. Das ist gut. Könnt ihr alle schauen? Okay. Ja, das ist schon. Nein, Sascha, komm, Sascha, komm, Sascha, komm, Sascha, para, para. Gut, wenn ich. Luca, Luca, schieß mir. Kommen zum Auto, Jungs. Wir sind ready. Oh nein, der Wolf random kommt. Fabian, du musst durchfahren, geh raus oder rückwärts? Gar nicht, gar nicht, gar nicht. Fahr mal einfach Oh. geradeaus. Scheißegal. Ja, fahr raus, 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 raus. Kommt da rein. Komm, komm, komm. Ich bin nicht. Vor links. Zeig, wenn du drinnen bist. Mehr vom Auto. Also. Ich bin dort im Haus, er ist gerade vor meinem Haus. Oh. Ja, ich sag nachher weg zu dem Haus mit den Frauen. Nein. Ah. Wir sind Profiflüchter, ey. Ja, ich bin weg, ich bin weg. Ich bin weg irgendwie. Ja, jetzt war ich gerade verletzt, aber ja. Ah. Zu dir? Ich komme rechts, aber ich bin Oh fuck. Oh. Lol. Oh, er ist gesamt. Genau, das Fahr. Wir schaffen das. Und jetzt nachher, Oh, es ist verdammt eng. Nein. Da bist du. Ja moin, da kommt das Auto. Ich hab nicht verloren, sag mal. Nicht aufgehen. Fahr rückwärts, fahr rückwärts. It started. Time to get out of here. Hier rechts am. Lol, so geil. Gut. Ja, das ist ja voll. Und jetzt echt alles gerade, so bin ich da. Jetzt, ja. So geil. Links nachher. Jetzt Nein, rechts. rechts, wenn dann. GG. Oh, er hat so kassiert, ey. Oh, Scheiße, das kassiert. Hat er echt YouTube hochgeladen. Shit, scheiße, kassiert. Done now, Jason. Oh. Return to Mom. Aha. Aha, das ist ein Zeichen. Ja, komm. Aha. Oh, der Enermann hat noch angehalten. Der Ehrenmann hat noch angehalten, Mann. Was für ein Honorman. Der Adrian David, was das für ein nicht. Honorman. Was? Was läuft? Ja, der Grafikfuck, warte, ich muss nachher ausladen. Also bei mir sind die im Auto unter der Map. Ohne Auto, sie fliegen einfach so. Okay. Merci, Marco. Das ist der Sinn vom Game, Marco, das ist der Sinn vom Game. Was? Mhm. Classics. Zum Fenster und weg. Der H. Ja. Wie lange dauert es noch? Habe ich Jason gehört? Sind wir gerade noch am Game? Unter dem Haus. Unter dem? Ja. Geil. Ja. Aha, Sascha. Ja, das ist so. Ich denke nicht, dass er auch unter das Haus hineinkommt. Der Klassiker. Also es ist eigentlich der neue Klassiker praktisch. Neue Klassiker. Seit der alte Klassiker nicht mehr geht. Jetzt haben wir jetzt schon etwa 7 Minuten, oder der neue Klassiker bist. Hast du den anderen Kill? Ist noch einer auf der Map? Hey Nico. Wie lange hast du Ferien? 3. Easy. FIFA. Die Brotvorgabe, die ist schön. Ja. Das ist wirklich geil. Gehen wir PB. Also Video speichern ist da, ist da. Ja. Dark Loop, Alter, haben sie auch geschrieben. GG, Marco, GG. Ja, aber schnell gebraucht, jetzt alles gearbeitet. Ja. Hat sie gar nicht gesehen, hat sie rumgeschlagen. Zwei den Strom abgeschaltet, hat sie noch weniger gesehen. Und das Game nicht so verbuggt wäre, ich hätte nicht können durchschlagen, dann hätte es mich niemals gefunden. Das ist normal umgesehen. Heute muss ich die ganze Tür gelaufen, ist nicht mal alle Männer gerichtet. Das ist nur wenig. Is this the police? Oh, help! Please, Jason's here! Oh, thank God! Please send help! Camp Crystal Lake! It's Jason! He's back! Noch einer sterben, glaub. Geht weg, Jungs, jemand muss noch sterben. Der Rest muss echt weg. Geht einfach alle ab, haut ab, haut ab, haut ab. Nehmen wir den Base und haut ab. Schlös, hast du einen Base? Schlös, nein, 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 du brauchst einen Base. Hast du einen Baseballschläger? Du brauchst einen Baseballschläger, nicht eine Markette. Geh in einen Base suchen. Ah, ich bin Tommy. Fuck mich eh grad. Nein, Revi. Ich bin dran. Hat er dich? Nein, nein. Eben, du brauchst Darf einen ich rein? Dings, du brauchst einen Base, du brauchst einen Baseballschläger, Schlös. Ja, die Bulli haben wir. Ja, keine. Wo? Ah, Sascha, wo bist du? Bei den anderen. Ah, bist du bei den anderen? Warte, ich hol mir schnell Machete. Machete, Machete. Machete, Machete, Machete. Nein, das ist keine Machete. Machete. Eine Machete. Ah, Maske, wo ist die Maske? Wo? Ah, da. Ah, nice. Ah, Goalie erhalten, Trophäe. Also Sascha, wo bist du? Aber bei den anderen? Ah, komm raus, komm raus, komm raus, komm raus. Kommen wir gerade, sobald er mal mehr Platz macht. Aha, er läuft sogar rein, der Idiot. So. Was wäre der Base, hä? Schluss, bist du bereit? Aha. Ich auch. Ah, gering schlagen, gering schlagen. Zielen, hä? Was haben wir zielt? Mit R3. Aber noch nicht jetzt, noch nicht jetzt. Also, Ja, schon. Sascha. Parat. Ja, bin bereit, ja. Also, Tim, bist du auch bereit? sobald er aufsteht, hä? Gönn ich mir. Aber erst, warte noch schnell, wenn er steht, Ja, warte noch schnell. ja. Aber erst so, wenn sie Jetzt, fertig jetzt, geschnurrt hat. Jetzt! Nein, warte. Jetzt, los! Tim! Ja. Aha. Jawohl, jawohl! Der Dark Lauf. Genau. Tschüss, Jungs, tschüss. Ich will gerade so etwas von Konsole abschalten, ohne Witz, ich will gerade Konsole abschalten. Ja, kein Snooze, ja, nicht mehr. Schnupp, komm, schnupp. Aha. Roll Credits, was habe ich bekommen? Roll Credits, was ist das? Versteckte Trophäe, Kill Jason. Gold Trophäe. Nein. Mal, wenn er selber killt. Ja, wenn wir alle mal killen. Defeated Jason, 500 XP, nice. Demasking, 50 XP. Was kommst du im Wald? Shit. Also, ja, sind drei ready. Warte, ich muss das schnell. Profile. Ich gehe geschwind essen, ich komme dann nachher wieder. Ja. Nachricht senden. Was ist über dem GG? Da. Also, Nico. Er bleibt drinnen sogar. Alter, Mann. Ich würde so etwas von der Konsole abschalten, aber fix. Was hat er für ein Level? Haben wir das gesehen? 10, glaub. Level 10 ist er, glaub. Er weiß es aber noch nicht wahrscheinlich, dass es Demütigung ist.